Naja, Leute, wie schwarz es bei uns ist. Heute ist ein Gewitter und einfach so auf nichts gekommen. Und es regnet. Ja, da ist es regnet. Ich habe vorhin auch schon laut gescheppert, geballert, kabum, chicka, boom gemacht. Ja. Als ob das kehrt. Alter, ich muss mal schon auf meinem Mäuschen machen. Oh, es hat geblitzt. Ich glaube, ich hab's drauf. Wer sagt geblitzt? Alter, man denkt, jetzt kommt ein Tornado, Digga.